Ernüchterung nach dem Derby. Zwar war Rückkehrer Kevin Witter mit 26 Zählern erfolgreichster Punktesammler von City Basket, doch die erhoffte Trendwende konnten die Probeherren aber auch mit ihm nicht einleiten. Das Team von Florian Gut unterlag den Herthener Löwen mit 82-93. Es war die perfekte Atmosphäre für einen erfolgreichen Heimauftritt. Die mit rund 1000 Zuschauern prall gefüllte Festische Arena, ein vollbesetzter Kader inklusive Neuzugang Witter. Beste Stimmung auf den Rängen, doch am Ende stand City Basket erneut mit leeren Händen da. Allein das Szenario war diesmal ein anderes. Denn im Gegensatz zu einigen vorangegangenen Heimspielen hatten sich die Recklinghäuser keine komfortable Führung erspielt, die sie auf den letzten Metern wieder abgegeben hatten. Sondern es führte von Beginn an der Gast aus Herten. Zwar ließen sich die Hausherren auch von Rückständen nicht entmutigen, sondern schlossen immer wieder auf, doch war bereits in der ersten Halbzeit eine dürftige Trefferquote zu konstatieren. Topscorer war bereits zu diesem Zeitpunkt Rückkehrer Witter, der sich trotz kurzer Akklimatisierungsphase Willen zeigte, Verantwortung für sein Team zu übernehmen. Die ersten Minuten nach der Pause gehörten dann City Basket. Angetrieben von Witter und dem unermüdlich rackernden Dorian McDaniel arbeiten sich die Recklinghäuser auf 48-50 heran, ohne aber an den Gästen vorbeiziehen zu können. Hier war es immer wieder deren Go-To-Guy Donnery Lansdowne, der in kritischen Phasen Verantwortung übernahm und von der City-Basket-Verteidigung zu keinem Zeitpunkt entscheidend gestoppt werden konnte. Mit 30 Zählern sollte Lansdowne zum Topscorer der Begegnung werden. Stark im Löwentrikot spielte auch Brandon Griffin, der auf 14 Rebounds für seine Farben kam. So wurden die letzten Minuten nicht mehr wirklich spannend. Und die Herthener Anhänger konnten den Derby-Sieg bejubeln, während sich die Recklinghäuser-Fans frustriert mit Ursachenanalyse beschäftigten.